अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वअक़्समू बिल्लाहि जहदा ऐमानिहिम लइन अमरतहुम लयख़रुजुन क़ुल ला तुक़सिमू ताअतुम मअरूफ़ा इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून। क़ुल अतीउल्लाह व अतीउर रसूल फ़इन तवल्लव फ़इन्नमा अलैहि मा हुम्मिला व अलैकुम मा हुम्मिलतुम व इन तुतीऊहु तहतदू व मा अलर रसूल इल्लल बलागुल मुबीन। वअदल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस्सालिहाति लयस्तख़लिफ़न्नहुम फ़िल अर्दि कमा इस्तख़लफ़ल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुमुल्लज़ी इर्तज़ा लहुम वला युबद्दिलन्नहुम मिन बअदि ख़ौफ़िहिम अम्ना यअबुदूननी ला युश्रिकून बी शैआ वमन कफ़र बअद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून। वअक़ीमुस्सलात वआतुज़्ज़कात वअतीउर रसूल लअल्लकुम तुरहमून। Die Übersetzung dieser Verse lautet: Und die haben auf Allah geschworen, dass wenn du befiehlst, dann werden wir aufstehen und rausgehen. O sag du, Prophet, ihr sollt entsprechend der Regeln handeln und nicht schwören, alles was ihr tut, darüber ist Allah in Kenntnis gesetzt. Befolgt den Befehlen Allahs und befolgt den Befehlen seines Propheten. Und wenn ihr umkehrt, dann ist auf jedem die Verantwortung, die auf ihn auferlegt worden ist. Und auf euch, auf dir ist die Verantwortung, die auf dich auferlegt worden ist.
und dem Propheten die Verantwortung Allahs ist, seinem Gesandten ganz offen seine Befehle mitzuteilen. Diejenigen, die geglaubt haben und die rechtschaffen handeln, Allah hat denen ein festes Versprechen gegeben, dass er sich zu Statthaltern, zu Khalifen auf Erden machen wird, so wie er die vorhergehenden zu Khalifen machte. Und er wird denen in ihrem Glauben festigen, und nach einer Unsicherheit werden sie Zufriedenheit erlangen, und die werden neben Allah niemanden zur Seite stellen, und der danach auch noch nicht Dankbarkeit zeigt, dann sind das die Abtrünnigen. Richtet das Gebet auf und zahlt das Zakat und befolgt den Befehlen des Gesandten, leistet dem Gesandten Folge. Das sind die Verse, so sagt, das sind die Verse, die ich hier vorgetragen habe. Eins der Verse, hier haben wir auch die Übersetzung gehört, heißt Eid Istikhlaf. Also der Vers, wo Allah den Rechtgeleiteten das Khilafat verspricht. Der Vers des Messias, a.s.w., hat in verschiedenen seiner Bücher diesen Vers gedeutet und ganz ausführlich dargelegt. An verschiedenen Tagen, an verschiedenen Occasions hat er mitgeteilt, wie er das sieht. In einem seiner kleineren Bücher, dem Buch Al-Basir, hat er auf Grundlage dieses Verses nach seinem Ableben das System des Khilafat vorhergesagt und eingeleitet. Dieses Pamphlet wurde 1905 gedruckt, und er hat darin seine Stellung, die Stellung des Khilafat und auch die Nähe Gottes und Allahs Gnade der Jamaat gegenüber mitgeteilt. Und hat auch ein System eingeführt, damit die Jamaat weiterhin auch finanzielle Opfer leisten kann und weiter sich auf dieser Grundlage entwickeln kann. Die Rechte und die Pflichten, die Rechte, die Allah gebühren, und die Rechte, die Menschen gebühren, das sind die Rechte, die ein gemeinsames System haben, das einer ganzen Gesellschaft zugrunde gelegt werden muss. Und die das nicht befolgen, die befolgen nur einen ganz kleinen Teil der Wahrheit. Natürlich kann man das aus verschiedenen Perspektiven beleuchten, aber ich möchte aus den eigenen Worten des weißen Messias hier darlegen, wie er diese Sache sieht, und möchte das Ihnen hier präsentieren, sagt er so. Das System des Wasirt wurde im Jahr 1905 eingeführt und hat von dort an schon begonnen zu arbeiten, aber der Vers Istikhlaf, der gerade hier vorgetragen wurde, darin hat der weiße Messias einige Dinge erklärt, die zum Khilafat Ahmadiyya gehören. Die wurden 3 Jahre nach dem Verschriftlichen dieses Buches eingeleitet. Am heutigen Tag, vor 103 Jahren, ganz exakt, am 27. Mai 1908 eingeleitet. Das System des Khilafat ist das System, das nach 1400 Jahren der Ruhe und der Verlorenheit Allah uns wieder gegeben hat. Bevor ich das Ihnen heute in den Worten des weißen Messias erkläre und darlege, möchte ich ein bisschen erklären, sagt Hazur Akdas, was genau hier drin aus meinen Worten, was die koranische Offenbarung durch diese Verse ist. Diese Verse
wird den Menschen, die an Allah glauben und an Allahs Gesandten glauben und Bayat gemacht haben, ein vollständiges Prinzip sich der Praxis präsentiert. Und die grundlegende Sache darin ist, dass das Befolgen und Folgeleisten und das Gehorchen des Propheten oder Allahs, was es bringt. Gehorchen heißt nicht nur auch einen Schwur zu leisten und danach nichts zu tun. Solange in jedem Zusammenhang nicht auf eine vollkommene Art und Weise eine Gefolgschaft gezeigt wird, solange ist das unnütz. Und wenn ihr vollständige Gefolgschaft und Unterwürfigkeit diesen Regeln gegenüber zeigt und auf echte Art und Weise Gehorsam leistet und euch dem unterwerft, erst dann wird das Erfolg zeigen. Wenn es keine Bemühungen gibt, diesen Befehlen zu gehorchen oder entsprechend Folge zu leisten, dann werden auch große Behauptungen zunichte gemacht. Das ist, also die erste Bedingung ist, dass auf eine vollkommene Art und Weise dass der Gehorsam ausgelebt wird. Wenn eine praktische Komponente des Gehorsams nicht da drin zu finden ist, dann ist jedes Versprechen umsonst. Also in dem einen Abschnitt aus dem Vers wurde gesagt, dass man Menschen irgendwie verblenden kann gegenseitig. Aber Allah ist über alle Dinge erhaben und in Kenntnis gesetzt. Für ihn ist alles sichtbar, sodass man Allah nicht auf irgendeine Art und Weise betrügen kann. Wir müssen stets vor Augen halten, dass Allah uns zu jeder Zeit sieht und ein wahrhaftiger Rechtschaffener muss das berücksichtigen. Wenn ein Mensch, der auf diesen Glauben gefestigt ist, dass Allah ihn sieht, dann bleiben nicht nur die Schwüre, sondern auch ein Gehorsam, der sich auch in seinem praktischen Leben widerspiegelt. Und jedem Befehl wird Folge geleistet und es wird gehorcht. Und Allah ist stets der Mensch ist stets darum bemüht, Allahs Nähe zu erfahren. Und in diesem Zusammenhang muss auch das Folgeleisten des Statthalters, des Khalifen, den Allah ernennt, muss auch stattfinden. Allah sagt, dass wenn ihr auf diese Dinge nicht achtet und wenn ihr umkehrt auf euren Fersen, dass dafür die Strafe wird nur euch zukommen und ihr werdet danach gefragt werden. Der Gesandte wird nicht danach gefragt, es werdet ihr sein. Und die Verantwortung liegt nicht auf den Gesandten Allahs, sondern auf die Menschen. Die Lehre, die hat der Gesandte weitergeleitet, anschließend dann gibt es auch noch das Khilafat, also den Khalifen, den Stellvertreter letztlich. Also haben damit diejenigen, die das Schariat, das Gesetz geben sollten, schon das Gesetz dargebracht und weitergeleitet. Und damit sind die aus der Verantwortung raus.
Hazur sagt, wenn Hazur gerade in seinen Worten neben dem Propheten, dem Gesandten, auch den Khalifen gestellt hat, dann hat er das nicht umsonst getan. Das ist auch hervorzuheben, dass das Khilafat Rashda auch nach dem Prophetentum erschienen ist und stets erscheint. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, auch meiner Sunna zu folgen und den Khulafa, die nach mir kommen werden, auch Folge zu leisten und zu gehorchen. Das ist der wahre Weg. Und wir versuchen, also die ganze Hadith ist, Hazrat Abdurrahman bin Amr erklärt, dass er Anwar bin Saria beim Sagen hörte, dass einmal der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, wo er daraufhin in Tränen verfiel und wir fragten, O Gesandter Allahs, du hast uns bitte gib uns eine Rechtleitung, wie wir den wahren Weg, den geraden Weg befolgen können. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat erklärt, ich verlasse euch auf einen erleuchteten Weg, wo auch die Nacht so hell ist wie der Tag. Außer einem Unfähigen, der dumm ist und nicht richtig Schlüsse fassen kann, außerdem wird jeder errettet werden. Und trotz dieses erleuchteten Weges wird es demnächst, so hat es der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit, so sagt er, folgt meiner Sunna, und in naher Zeit wird es dazu kommen, dass es innerhalb der Umma zu Streitigkeiten kommt. Ihr sollt stets, und das war sein Hinweis, haltet an dem Glauben fest und leistet Gehorsam auch einem Afrikaner, wenn er zu eurem Amir eingestellt worden ist. Vollständigen Gehorsam. Und die Religion ist so etwas wie der Nasenring eines Kamels. Und derjenige, der das führt, hinter dem folgen alle Kamele. Und im nächsten Teil des Verses, wenn ihr Gehorsam leistet, dann werdet ihr nicht nur einmal, sondern auch für immer Rechtschaffenheit erlangen können und erlöst werden. Und der anschließende Vers ist der Vers Istikhlaf, Wa'adallazina amanu wa amilus salihati, dass Allahs Versprechen das ist mit denjenigen Menschen, die geglaubt haben und gute Werke tun. Hier ist herausgehoben einmal der Glaube, die Festigkeit und Standhaftigkeit im Glauben und auch zusätzlich auf eine vollkommene Art und Weise der Gehorsam. Nur dann werdet ihr zu richtigen, rechtgeleiteten und rechtschaffenen Mu'minin gehören. Und nur wenn ihr diesem Gehorsam folgt und diesem Weg folgt, werdet ihr die Rechtschaffenheit erlangen können. Und wenn diese Schritte eingeleitet sind, dann werdet ihr von Allahs Gnade in Form von Khilafat auch profitieren können. Allah hat nicht versprochen, dass Allah für immer die Muslime ein Khilafat haben werden, sondern es mit einer Bedingung geknüpft. Und die erste Bedingung ist, dass auf eine vollkommene Art und Weise ein Gehorsam eingerichtet werden muss. Khilafat Rashda hat aufgrund dessen aufgehört zu existieren, das Khalifentum nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weil die Muslime sich von dem Gehorsam, von dem Ita'at entfernt haben. Und von da an wurden sie dieser Segnung Allahs, die Khalifentum heißt, beraubt. Manche haben ihre Bayat, ihr Gelübde mit Bedingungen geknüpft
Und viele haben den Wunsch gehabt, Hazrat Usmans Tod oder seinen Mord zu rächen. Obwohl zu dem Zeitpunkt auch die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam anwesend waren. Aber sobald die Mehrheit der Bevölkerung die Mehrheit der Muslime aus dem Gehorsam, aus dem Kreis des Gehorsams sich entfernte, hat Allah, weil Allah das Khalifentum selbst einrichtet, dieses von den Menschen entzogen. Und seitdem, das wissen wir, das sehen wir, wurde jede Methode, die ergriffen wurde, ein Khalifentum, ein Khalifat einzurichten, ist immer nicht möglich gewesen bis heute, und niemand hat es bis heute geschafft. Und das Khalifentum wurde zu einem weltlichen Herrschertum, was sich von dem Religiösen entfernt hat. Und der Prophet selbst, der wurde von Allah geschickt, und der Prophet hat nach seinem Ableben in seinem Testament festgeschrieben, dass nach ihm auch ein Khalifat eingerichtet wird. Das natürlich die Auswahl des Khalifen ist in der Hand derjenigen Gläubigen, die auf der Erde sind, aber die Rechtweisung und Zurechtleitung gehört weiterhin in Allahs Hand, und Allah selbst erwählt seinen Khalifen. Aber weil Allah in seine letzte den vollendeten letztlichen Sieg des Islam verheißen hat, hat er auch erklärt, dass ein Prophet in der Gefolgschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erscheinen wird, der den Islam zum Sieg führen wird. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat darauf hingewiesen, dass zwischen mir und dem Messias kein anderer Prophet ist. Also ist der verheißene Messias ﷺ auch Mahdi und Messias. Er ist auch ein Prophet und ist das Siegel der Khulafa, Khatamul Khulafa, das Siegel der Statthalter. Um sein Versprechen zu erfüllen, hat Allah 1400 Jahre nach dem Propheten, nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den wahren Ummati, den wahren Gefolgsleuten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit einem Propheten gesegnet und hat denen erklärt, natürlich hat Allah für euch den Glauben, den Islam als Glauben ausgewählt, aber den wahren Erfolg davon und auch der wahre Erfolg wird sein, den ängstlichen Zustand in einen Zustand der inneren Zufriedenheit und Ruhe umzuwandeln. Das wird nur möglich sein durch das System des Khilafat. Diejenigen, die mit diesem System verknüpft bleiben werden für immer, die werden durch dieses System des Khilafat in jeder Situation, in jeder schwierigen Situation, in jeder Situation, wo sie mit Schwierigkeiten konfrontiert sind und Angst haben, wird Allah deren Angst wegnehmen, und die werden immer näher dem Khilafat nahe kommen. Und es wurde hier mitgeteilt, dass es die Aufgabe derjenigen ist, die mit dem Khilafat verbunden sind, dass sie diejenigen sind, die auf eine vollkommene Art und Weise die Gebete, die verpflichtend sind, und auch der feste Glaube und die Umsetzung der Einheit Gottes, die Bemühungen für die beiden Dinge wird wird Früchte tragen. Allah wird ihre Gebete erhören und sie mit einem Khilafat segnen. Allah wird seine Gnade über sie walten lassen,
Und, aber wenn sie sich nicht mit dem wahren Khilafat verbinden, das sind diejenigen, die undankbar sind. Die werden für ihre Undankbarkeit auch bestraft und die werden von allen Preisen, von allen Vorteilen, die die Rechtschaffenheit und ein rechtschaffener Mensch mit sich bringt, von all dem werden sie entfernt bleiben. Nehmen Sie Hazrat Ummatul Muslimin, viele Schwierigkeiten haben sie im Griff und aber sie ist plötzlich in einer Situation gekommen, dass Muslime dazu übergehen, eigene Brüder, eigene muslimische Brüder umbringen zu wollen. Möge Allah die Umma des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zurechtleiten. Und die letzten Verse, die Hazur heute vorgelesen hat, darin hat Allah nochmal darauf Wert gelegt, das Verrichten des Gebets, das Zahlen der Almosenspende, das sind die Grundlagen dafür, dass Allah seine Gnade über die Menschen weiterhin walten lässt. Und der weiße Messias hat ein System gegründet, für das hat er, wo jeder Ahmadi diesen Befehl folgen muss und Folge leisten muss und stets daran denken muss, dass das Versprechen Allahs nur für diejenigen gilt, die auf eine vollkommene Art und Weise Allah Gehorsam leisten. Weil diejenigen, es sind nur diejenigen, die vollkommen Gehorsam leisten, die für immer, die jederzeit an Allah denken und die Allahs Gebete verrichten. Und der beste Weg für das Verrichten des Gebets ist unser Namaz, das Ritualgebet der Muslime. Eine göttliche Gemeinde, zu einer göttlichen Gemeinde kann nur derjenige gehören, der fest und jederzeit versucht, das Gebet aufzustellen und zu verrichten. Hazrat Muslim Maud, der zweite Kalif, hat zur Erklärung des Gebetes Folgendes gesagt: Der beste Abschnitt des Salat, des Gebets, ist das Jumma, wo der Imam Rechtleitung walten lässt, wo der Khalif Gottes von Zeit zu Zeit der Menschheit entsprechend der Bedürfnisse der jeweiligen Zeit notwendige Hinweise und Rechtleitung gibt. Von allen Menschen ist das Qibla, also die Richtung, wie sie sich ausrichten, immer eins. Und heute sehen wir dessen echtes Bild vor uns und nur in der Jamaat Ahmadiyya, wo das Khutbah Jumma des Khalifen in jeder Ecke der Welt gleichzeitig zu hören ist und wo viele verschiedene Zustände entsprechend der Notwendigkeiten der jeweiligen Zeit ein bestimmtes Thema vorgehalten wird. Hazur sagt, er denkt, wenn er das Khutbah hält, nicht nur an die Menschen, die vor ihm sitzen und hier vor ihm zuhören, sondern entsprechend der Reports und der Berichte, die aus vielen Teilen der Erde kommen. Manchmal legt Hazur, so sagt er, sein Wert auf Europa oder auf ein asiatisches Land, wo dort eine bestimmte Situation angefallen ist, oder Afrika, oder seien es die Inseln. Aber da der Islam eine weltweite Religion ist, dadurch ist jede Sache, die hier erwähnt wird, zur Rechtleitung aller Ahmadis gedacht. Egal wer in Wahrheit berücksichtigt wird bei der Wortwahl und bei dem Thema,
sind letztlich doch alle angesprochen. Sogar von, so sagt, ich kriege sogar Briefe von Menschen, von weltweiten Menschen aus Russland, aus Afrika. Und stets wird darauf hingewiesen, dass Hazur dieses Khutbah nur für sie gehalten hätte. Und Hazur sagt, das Verrichten und das Aufstellen des Gebets ist auch das System, was heute durch das Khilafat in der Jamaat Ahmadiyya eingerichtet worden ist. Wir haben dann auch das System des Zakat, also der Almosenspende. Die sehen wir heute, dass nur in der Hand der Jamaat Ahmadiyya dieses System auf eine vollkommene Art und Weise weiterhin aufrechterhalten wird. Und wir haben ein weltweites Netz von Einsammeln von dem Chanda. Und durch dieses Geld werden die Bedürfnisse der Jamaats in vielen Ländern ausgeglichen. Und es gibt auch einen Finanzausgleich innerhalb der Staaten, wenn es irgendwo ein Projekt gibt oder wenn in einem armen Land es größere Bedürfnisse gibt und dort neue Literatur zu drucken ist oder neue Moscheen zu eröffnen sind, dann wird von einem reicheren Land das Geld dafür auch genutzt. Und dieses System ist in der Hand des Khalifen selbst. Viele medizinische Zwecke, viele Zwecke der Lehre, der Ausbildung, viele Zwecke der Verbreitung der Botschaft des Islam Ahmadiyyat. All das sind die Ziele, die mit diesem finanziellen Opfer letztlich geschafft werden. Und diejenigen, die dieses Chanda zahlen, die zahlen das aufgrund des Systems des Khilafats mit dieser Absicht und mit diesem Wissen, dass ihr Chanda für eine wahrhaftige, für einen guten Zweck durch einen Menschen, der von Allah dafür eingesetzt ist, ausgegeben wird. In Ghana, so sagt Hazur, haben viele Menschen ihre Anteile von ihrer Ernte in der Moschee abgegeben. Weil sie da auch sagten, dass wenn wir das Zakat unseren Maulvis, das waren nicht Ahmadis, dann wird dieses Zakat nicht richtig eingesetzt, die werden das für sich verbrauchen. Und Hazur sagt, ich kriege von vielen Jamaats, von vielen weltweiten Gemeinden die Mitteilung, dass es Menschen gibt, die nicht zur Jamaat gehören, aber Sadqa oder Zakat einzahlen möchten bei uns im System. Die Jamaat darf das einnehmen und nimmt das auch, aber die verpflichtenden Chandajat, die dürfen nur von den Ahmadis eingenommen werden. Das System des Zakat ist mit dem System des Khilafats eng verbunden. Und zum Schluss hier in diesem Zusammenhang wurde nochmal auf Gehorsam hingewiesen. Die wahre Verbundenheit mit Allah und seinem Propheten und die Verknüpfung von einem selbst mit dem Khalifen ist nur dadurch möglich, wenn man auf eine vollkommene Art und Weise Gehorsamkeit leistet. Und so sagt, ich werde jetzt einiges zu dem Risale al-Wasiyat, zu dem Buch al-Wasiyat mitteilen. Allahs Versprechen an den verheißenen Messias und die Prophezeiung, die sehen wir, dass sein Leben jetzt sich dem Ende zuneigt und er darüber in Kenntnis gesetzt wurde, dass sein Leben jetzt bald beendet werden wird, sein irdisches Leben. Also ist der Zeitpunkt des Ablebens nah, aber
so sagt schreibt der verheißene Messias, so sagt Hazur, dass wir jede Kritik daran zurechtweisen können, weil wir offene Zeichen haben. Allah hat selbst gesagt, ich habe für immer es ermöglicht, dass auf der Erde für deine Wahrhaftigkeit Zeichen für immer zu finden sein werden. Seine Feinde, das wissen wir heute, all seine Feinde, die sind heute schon vergessen. Diejenigen, die damals ihn beleidigt haben, die sind alle tot und es gibt niemanden, der sich an die erinnert. Aber seine Gemeinde, die Gemeinde des verheißenen Messias, ist heute weiterhin auf Erfolgskurs und weltweit. Das System der Opferbereitschaft und das System des Bayat, wo Leute zur Gemeinde dazustoßen, durch wo Allah selbst auch denen Zeichen zeigt, das sind Zeichen der Rechtschaffenheit und der Manifestation seiner Wahrhaftigkeit. Der verheißene Messias hat erklärt, Allah erklärt mir, dass es viele Katastrophen auf der Erde geben wird. Einige dieser Katastrophen werden in meinem Leben stattfinden, einige später. Und Allah wird diesem System der Jamaat auf eine vollkommene Art und Weise Erfolg gewähren. Einiges in meinem Leben, einiges und vieles auch später. Wir sehen heute, dass die Katastrophen sich weltweit mehren. Jeden Tag sehen wir in irgendeinem Land, gibt es irgendeine Schwierigkeit, irgendwelche natürlichen Katastrophen, natürliche Erscheinungen, worüber der verheißene Messias schon mitgeteilt hat, dass die sichtbar werden auf der Erde. Ist das denn nicht ausreichend für diejenigen, die darüber nachdenken? Denken Sie doch darüber nach. Ein Mann, der behauptet, dass auf die Art und Weise Erdbeben kommen werden und Naturkatastrophen zu sehen sein werden. Und wir heute sehen, dass viele solcher natürlichen Erscheinungen die Erde im Griff haben. Dann müssen wir diesem System müssen wir Aufmerksamkeit schenken. Und auch noch die Menschen müssen darüber nachdenken, die jederzeit nur ihre Zeit dafür verwenden, die Jamaat zu kritisieren und zu diskreditieren. Trotz ihrer ganzen Bemühungen ist jeder Schritt der Jamaat immer nur ins Positive und zum Erfolg gewesen. Ist es menschlich möglich, aus menschlicher Kraft nur, dass ein derartiger Erfolgskurs zu verzeichnen ist? Es ist nur Allah, der den Menschen die Herzen umkehrt und sie zur Rechtschaffenheit bringt. Wie lange wollen diese Leute gegen Allah kämpfen, außer dass sie ihr Diesseits und ihr Jenseits sich selbst zerstören? Und ganz ausführlich und ganz direkt hat der verheißene Messias erklärt, eure Nasen werden abgerieben, eure Augen werden ausgetrocknet sein, und wenn ihr weint und euch meine Vernichtung erfleht, aber trotzdem werden eure Gebete nicht erhört werden. Es ist Allahs, das ist die Art und Weise, wie Allah umgeht, dass solange die Propheten auf der Erde sind, dass er denen stets beisteht und dass Allah denen hilft und denen einen umfassenden Sieg zum Schluss gewährt. Die Propheten und Gesandten Allahs, deren Absicht ist es, dass auf der Erde Allahs Planung umgesetzt wird und die Wahrheit über den Schöpfer an jeden Menschen getragen werden kann.
Und das, was die Idee, die sie auf der Erde verbreiten wollen, die wird, die Grundlagen dafür werden durch den Propheten selbst geschaffen, aber eine Situation, wo die Feinde sogar darüber nachdenken, dass sie eigentlich gewonnen hätten, eine Situation der Angst und der Unzufriedenheit. Aber wenn diese Menschen, die der Religion und dem Religionsgründer feindlich gegenüberstehen, und so war das die Natur Allahs jederzeit, bis zum vollendet werden und ganz weit zum Tragen kommen, dann zeigt Allah die Manifestation seiner Wahrhaftigkeit und seiner Existenz, und Allah zeigt seine außergewöhnliche Allmacht. Und dieses Versprechen, das Allah gegeben hat, diese Prophezeiung, die Allah uns gemacht hat, die durch den Imam dieser Zeit verkündet worden ist, wird jedes Mal durch bessere Beispiele, durch eine bessere Situation unterlegt und untermauert. War es jetzt die Zeit des ersten Kalifen, wo separatistische Bewegungen innerhalb der Jamaat entstanden sind, oder die Zeit des zweiten Kalifen, wo auf viele verschiedene Art und Weise Unheil aus der Jamaat herauskam, wo auch ausländische institutionelle Organisationen sich gegen die Jamaat verschworen haben. Und auch in der Zeit des dritten Kalifen gab es interne und externe Angriffe auf die Jamaat, von innen heraus auch teilweise, und die Jamaat hat trotzdem immer Erfolge verzeichnet. Und die Jamaat hat jedes Mal einen Schritt vorwärts gemacht. Dann kam die Zeit des vierten Kalifen, dann hat der Feind versucht, auf eine so groß angelegte Aktion zu starten, dass es fast unmöglich war, sich davor zu bewahren. Es war gar kein Ausweg mehr zu sehen. Aber dann wurden die Worte des weißen Messias, Islam, war, dass zum zweiten Mal, dass Allah seine außergewöhnliche Allmacht gezeigt hat. Und diese außergewöhnliche Allmacht Gottes, die hat dazu geführt, dass die Feinde zu Staub gewandelt wurden. Dann kam die Zeit des fünften Kalifen. Auch jetzt ist die Feindschaft gegen die Jamaat sehr groß. Es wurde eine so auf eine so erschütternde Art und Weise ein Umgang gemacht mit Menschen, das nicht mal mit Tieren möglich ist. Es wurde ein Blutbad angestellt, und viele Menschen haben sich, und viele haben auch versucht, innerhalb der Jamaat als der Gemeinde zugewandte Menschen zu zeigen und dann innerhalb der Jamaat interne Streitigkeiten zu schüren. Aber die Allmacht Gottes ist dabei, hat schon angefangen und wird weiterhin fortsetzen, dagegen anzukämpfen. Also sagt, ich bin ein schwacher Mensch. Aber das Khilafat der Ahmadiyyat hat eine Kraft und die göttliche Führung, und Allah selber hat dem Versen Messias Islam versprochen, dass er seine außergewöhnliche Allmacht zeigen wird, und er ist gerade dabei, das zu zeigen. Die Feinde werden durch ihre falsche Planungen und ihre vermeintliche Intelligenz immer wieder versuchen, die Jamaat anzugreifen.
Manche Feinde haben angefangen, in den elektronischen Medien die Bücher des Verheißenen Messias umzuändern, umzudeuten, umzulegen und damit Feindschaften zu schüren. Aber gleichzeitig hat Allah in allen Ländern der Welt dem verheißenen Messias eine Schar von Jugendlichen zur Seite gestellt, die mit großer Brust dagegen ankämpfen werden und die Fähigkeiten auch entwickelt haben. Und wenn wir all das sehen, dann ist unser Glaube an Allahs Beistand immer mehr gestärkt. Die zweite Form der Manifestation der Allmacht Gottes ist das Khilafat, wo der verheißene Messias erklärt hat: O meine Geliebten, Allah zeigt zwei Manifestationen seiner Allmacht. So ist es heute nicht möglich, dass er seine Praxis umändert. Und das, was ich euch gesagt habe, sagt der verheißene Messias, dass mein Ableben nahe ist, soll nicht dazu führen, dass ihr Angst bekommt. Für euch ist es wichtig, schreibt der verheißene Messias, dass das die zweite Manifestation der Macht Gottes zu sehen sein wird. Das ist ein immerwährender Zustand, eine immerwährende Situation. Diese kann nicht so lange kommen, solange ich nicht gehe. Aber wenn ich gehe, wird Allah die zweite Manifestation seiner Allmacht euch zeigen. Und so wie es Allahs Versprechen in Brain Ahmadiyya in dem Buch ist, dieses Versprechen ist nicht an mich gerichtet, schreibt der verheißene Messias, sondern an euch. Und wo es da heißt, ich werde deiner Gefolgschaft, o verheißene Messias, bis zum Ende der Zeit die Oberhand gewähren. Unser Allah ist wahrhaftig und hält seine Versprechen ein. Er wird euch all das zeigen, was er versprochen hat. Natürlich sind großer Unheil wird auch auf der Erde gestiftet, und das sind die letzten Tage. Aber diejenigen, die damit mit dem System verbunden bleiben, werden davor auch bewahrt bleiben. Also ist das System des Khilafat ein ewiges System bis zum Ende der Zeit. Und die Menschen, die ihr vollkommenes Gehorsam immer weiter zeigen werden, zutage legen werden, die werden immer für alle Zeiten die Manifestation der Allmacht Gottes bei sich umsetzen sehen. Durch die Gnade Allahs, sagt Hazur, sehen wir alle, durch die Gnade Allahs sehen wir die Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias durch Allah. Und jeden Tag sehen wir mehr denn je, dass Allah uns vor den Feinden schützt, dass der Feind heute mit Waffen angreift, dass der Feind heute mit Gewalt gegen uns tritt, ist ein eindeutiges Zeichen dafür, dass der Feind heute nicht die Möglichkeit mehr hat, mit Argumenten, mit Worten gegen uns sich zu stellen. Und das ist ein Zeichen, das ist ein Beweis für die Wahrhaftigkeit der Lehre und für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias. Die Überlegenheit liegt darin, dass wir Argumente und Beweise dafür haben, die kein anderer Mensch, der außerhalb dieses Systems ist, widerlegen kann. Der verheißene Messias hat uns erklärt, ich bin eine Manifestation der Allmacht Gottes auf dieser Erde. Nach mir werden auch andere Menschen da sein, die die zweite Manifestation der Allmacht Gottes sein werden. O ihr Menschen, betet für diese Zusammenkunft, betet in allen Ländern der Welt
damit die zweite Allmacht Gottes, die Manifestation der zweiten Allmacht Gottes sich zeigt. Ihr wisst nicht, wann dieser Zeitpunkt kommen wird. Und die weisen Menschen dieser Gemeinde sollen nach mir das Gelübde der Jamaat abnehmen. Oh, wo ist Europa? Was ist mit Asien? Allah wird alle Menschen, die die Einheit Gottes suchen, bei mir in der Jamaat, schreibt der Verse Messias, versammeln, und das ist der Zweck dieser Gemeinde. Und legt immer mehr Wert auf Gebete und setzt eure Zeit für den Weg der Religion auch ein. Nach dem weißen Messias und nach dem Khalifen, jeden Khalifen ein nächstfolgender Khalif. Das ist das System, und der weiße Messias hat erklärt, dazwischen gibt es natürlich 1-2 Tage. Es ist eine kurze Zeit. Aber die Menschen dürfen in dieser Zeit nicht abtrünnig werden und sich von der Wahrheit abkehren. Man darf nicht falsch verstehen, dass die weisen Menschen der Jamaat ein Bayat nehmen sollen, sondern dass ein Kalif gewählt werden muss. Diese Argumentation haben auch einige benutzt und missbraucht, um falsch zu interpretieren, um das falsch interpretiert anzuwenden. Also so eine Wahl wird durch die rechtgeleiteten Menschen in einer demokratischen Wahl stattfinden. Und auf den Menschen, auf den sich die Rechtgeleiteten einigen, hat das Recht, im Namen des weißen Messias ein Gelübde abzunehmen. Und da soll nicht ein Anjuman, also ein System oder ein Aufsichtsrat eingerichtet werden, sondern ein Khalif. Es wird stets von einem Khalifen erwähnt, wird hier erwähnt, und das ist falsch interpretiert von anderen Leuten. Und für die Wahl des Khalifen haben wir in der Jamaat nach dem zweiten Khalifen bis heute ein Komitee, das mit dem Namen Intakhabe Khilafat für die Wahl des Khalifen haben wir eingerichtet. Diese Wahl muss in diesem Kreis stattfinden. Allah zeigt an verschiedenen Situationen seine Zeichen, und das Folgeleisten und der Gehorsam gegenüber dem Khalifen, der neu gewählt wird, und mit dem Gehorsam im Herzen zu leben, das ist das Argument und auch letztlich der Beweis für die Wahrhaftigkeit dieses Systems. Wir wissen, wie die Feinde damit umgegangen sind, aber wir wissen auch, wie Allahs Allmacht, wie Allah mit diesen Menschen umgegangen ist, die sich davon entfernt haben. Der Verse Messias hat erklärt, ihr habt Teil an dem Heiligen Geist, weil ohne den Heiligen Geist könnt ihr nicht die Rechtschaffenheit erlangen. Und unterwerft euch nicht den weltlichen Begierden, legt Wert auf den Kontakt zu Allah. Der Schmerz, worüber Allah erfreut ist, das ist wichtiger als die Freude, wogegen sich Allah sträubt. Legt dann die Liebe ab, die euch von Allah entfernt.
wenn ihr euch mit reinem Herzen zu ihm wendet, dann wird er euch immer beiseite stehen und kein Feind kann euch irgendwie hinderlich sein. Allahs Wohlgefallen könnt ihr nicht erlangen, solange ihr nicht euer Leben, euer Eigentum, eure Zeit, alles auf seinen Wege opfert. Aber wenn ihr diese Schwierigkeiten auf euch nimmt, dann werdet ihr so wie ein kleines Kind im Schoß Allahs liegen und Allah wird für euch alles schützen. Alle Gnaden und alle Segnungen Allahs, deren Tore werden für euch eröffnet. Das war der Abschnitt, der vom Faisal Messias geschrieben worden war und hier vorgetragen wurde von Huzur. Und dann hat der Faisal Messias auch erklärt, denkt nicht, dass Allah euch verloren gehen lassen wird. Ihr seid der Samen Allahs, der auf der Erde ausgesät worden ist. Allah hat uns versprochen, dass dieser Samen groß werden wird und in alle Richtungen sich verbreiten wird. Das wird ein großer Baum werden. Ich glückwünsche all diejenigen, die nicht Angst haben vor den Prüfungen Allahs, wenn Allah euch prüft. Allah prüft diejenigen, wer der Lügner ist und wer wahrhaftig mit ihm ist. Diejenigen, die sich gegen Allah stellen, die werden Allah nicht mal annähernd irgendwas verändern können. Diejenigen, die Geduld aufweisen können und diejenigen, wo Erdbeben kommen und wo die große Gesellschaften sich gegen die stellen werden, aber die Allah Wohlgefallen erlangen werden, die werden zum Schluss obsiegen. Allah hat, sagt der Faisal Messias, mich adressiert und gesagt, ich soll meine Gemeinde darüber mitteilen, dass diejenigen, die fest an mich glauben, ein Glaube, der so fest ist, der von jeder Form von kleinen Gefühlen, von Gefühlen der Schwäche erhaben ist. Das sind diejenigen, die einen wahren Schritt tun und Allahs Wohlgefallen erlangen. Und heute, Alhamdulillah, haben wir die Situation, dass überall in der Welt die Opferbereitschaft der Jamaat sich mehr und mehr erhöht und das Versprechen Allahs, wir sehen immer mehr, wie Allahs Versprechen heute in Erfüllung gehen, mit welcher Opferbereitschaft und mit welchem Engagement sich die Gemeindemitglieder heute für die Gemeinde einsetzen. Aber die Abschnitte, die wir hier haben, gelesen haben, darin sind auch Warnungen, aber auch natürlich auch Beglückwünschungen und es ist unsere Aufgabe, dass wir diesen guten Botschaften, diesen frohen Mitteilungen Folge leisten und die Bedingungen dafür erfüllen. Möge Allah, also mögen wir zu denjenigen zählen, die auf praktische Art und Weise Allahs Wohlgefallen erlangen, wo unsere Herzen von Schwächen reinigen können, auf jeden Schritt in die Richtung der guten Taten uns befolgen, dass wir vollkommene Art und Weise unser Gehorsam zeigen, unseren Glauben weiter festigen, damit unsere Schritte zu Schritten der Ernsthaftigkeit und der Zufriedenheit Allahs gezählt werden können, dass wir auch die ganze Menschheit lieben. Und der Faisal Messias hat erklärt, dass diejenigen, die sich darum bemühen, um ein vollkommenes Bild letztlich zu geben von dem System, was der Faisal Messias ausgerufen hat. Das ist das System des Wasiat. Und der Faisal Messias hat gesagt, dass die Menschen, die für die Verbreitung des Islam, des Koran, für die Literatur und anderes
das Geld gesondert spenden, wo nicht auch die Weisen einen Anteil davon haben und auch die Witwen und Leute, die nicht im System der Jamaat sind oder nicht Muslime sind, auch die können davon profitieren. Dann also dieses Geld wird gesammelt werden und Allah hat versprochen, dass auf Grundlage dieser gesammelten Mittel auch die Verbreitung der Jamaat stattfinden wird, der Botschaft der Jamaat. Der Heilige Messias hat gesagt: O mein Allah, du Geber und er flehte von Allah: O Allah, o du allmächtiger Gott, gib diesen Menschen einen Platz hier in diesem Friedhof, die fest an dich glauben, die keine schlechten Eigenschaften in sich haben, die Gehorsam leisten, entsprechend der Anforderungen. Also diejenigen, die im Nizam Wasiyyat drin sind, müssen auch eine höhere Opferbereitschaft haben, und diese Opferbereitschaft muss sich weiterentwickeln. Nachdem man Wasiyyat gemacht hat, ist es notwendig, dass die Menschen sich darum bemühen, mehr Gottesfurcht zu erlangen und auch mehr Verbundenheit zum Khalifen, zum Kalifat zu erlangen. Möge Allah allen Menschen, allen Ahmadis die Möglichkeit geben, dass die davon Vorteile erlangen werden. Mögen alle Ahmadis davon die Möglichkeit bekommen, in dem System des Khilafat einzutreten, und mögen wir für immer davon die Vorteile profitieren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.